Ja, hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Freut mich, dass du wieder eingeschaltet hast und ich wollte auch an dieser Stelle mal kurz Danke sagen für mittlerweile schon über 500 Abonnenten. Das freut mich wirklich sehr. Mein letztes Video war ja der Aufstieg vom Mount Rinjani. Dann war ich noch ein paar Wochen in Indonesien gereist und bin dann jetzt nach Philippinen geflogen. Deswegen gibt es jetzt so einen Zeitsprung von ein paar Wochen, aber die letzten Wochen von Indonesien werde ich auch nochmal mit einem Video abdecken. Ich bin jetzt auf den Philippinen, ein Inselstaat mit über 7000 Inseln und ja, ist bekannt für seine paradiesischen Strände und tollen Inseln. In Südostasien muss man sich immer ein bisschen nach der Regenzeit und nach der Trockenzeit orientieren und schauen, in welchen Monaten sieht es gut aus. Für den November habe ich mich jetzt für die Philippinen entschieden. Das ist eigentlich so ein Übergangsmonat, aber ich kann schon mal sagen, ich hatte hier richtig Glück mit dem Wetter. Genau, wenn man sich die Philippinen anschaut, dann sieht man natürlich, es sind unglaublich viele Inseln. Wo geht man da überhaupt hin? Und man kann jetzt Philippinen zum Beispiel in so 3 Inselkategorien einordnen. Einmal hier die Palawan-Region, dann einmal die Inseln in der Mitte um Cebu City und nochmal Siargao. Das ist, oder Siargao, das ist bekannt als Surferparadies. Das Surfen hat mich nie so richtig gecatcht, deswegen habe ich mir gesagt, okay, in den 4 Wochen konzentriere ich mich auf die Inseln hier in der Mitte, Palawan und in der Mitte. Und Siargao lasse ich quasi komplett aus. Ja, ich bin dann also von Jakarta über Manila direkt nach Palawan Island geflogen, nach Puerto Princesa. Da habe ich mir dann am Flughafen erstmal direkt eine SIM-Karte gekauft für 25 €. Und habe dann eigentlich in den nächsten 2 Tagen Palawan, also in der Region, dann mit Roller erkundet. Ja, und dann ging es nach El Nido, einer der bekanntesten und schönsten Orte auf den Philippinen. Ja, wenn man hier das erste Mal am Strand steht und dann in die Landschaft guckt, das ist schon sehr beeindruckend und es hat mich so ein bisschen an Milford Sound erinnert in Neuseeland. Ja, El Nido ist sehr gut für verschiedene Bootstouren, um auf die ganzen Inseln zu kommen. So, heute steht eine der Inselhopping-Touren an. Ich habe hier eine direkt übers Hostel gebucht. Habe ich hier auch gleich direkt ein Frühstück dazu bekommen. Und ja, gleich werden wir zum Hafen transportiert. Gerade die Maske abgeholt und jetzt geht es zum Boot. Ja, jetzt geht mit dem Kajak hier ein bisschen durch die Lagune. Hier bei der letzten Destination, am letzten Strand gerade von der Tour angekommen, hatten wir doch ganz gut Glück mit dem Wetter heute, also es hat jetzt nicht wirklich geregnet. Ohne Wolken und mit Sonne sieht das alles natürlich nochmal viel krasser aus, das ist klar. Ja, das war's mit dem Trip. Jetzt sind wir zurück in El Nido und hat sich auf jeden Fall gelohnt. Auch wenn das Wetter nicht natürlich ganz optimal war, war es auf jeden Fall ein cooler Trip. Ich wollte hier auch nochmal mein Hostel zeigen in El Nido. Das ist so ungefähr 10 bis 15 Minuten vom Strand entfernt und hat hier auf jeden Fall so eine ganz besondere Atmosphäre, so diesen Asien-Style. Ja, das ist unser Raum. Hier, wir haben nur Lüfter und Aircon können wir nur anmachen, wenn mehr als 5 Leute hier im Raum sind. Das heißt, hier kann es schon mal nachts ziemlich heiß werden. Die Hitze stört mich persönlich gar nicht. Mich stört es eher, wenn da hier Mücken und Stecher drin sind, und dann wird man immer aufgeweckt, wenn man zerstochen wird. Dann haben wir noch das Bad. In Asien ist es in der Regel, oder gerade bei den billigeren Homestays, Hostels, dass Toilette und Dusche in einem Raum ist. Das heißt, der Boden
ist immer feucht, ja, immer nass. In den vielen Klos hier in Asien muss man aber tatsächlich hier mit der Kelle Wasser nehmen und dann so quasi mit Hand abspülen. Und ja, das ist natürlich nichts für Pinzchen, ne? Ich persönlich, mich stört es überhaupt nicht, ja, gerade wenn du halt in die billigeren, ja, Unterkünfte gehst, dann hast du das eigentlich immer. Und ja, damit muss man halt dann einfach leben, ne? Ja, und mit 5 Euro die Nacht hier auf jeden Fall das billigste Hostel in El Nido und auch bisher das billigste Hostel, was ich auf den Philippinen, ja, gesehen habe. Ja, die Umgebung von El Nido habe ich natürlich mit dem Roller abgefahren. Hier jagt ein schöner Strand den nächsten. Aber auch das Inland ist extrem schön, muss ich sagen. Das hätte ich gar nicht gedacht, dass Philippinen wirklich so viele Facetten zu bieten hat. Ja, hier bei einem richtig geilen Aussichtspunkt mache ich jetzt erstmal Mittagspause. Ja, das war eigentlich eine Portion für 2, aber man will ja hier nichts auf dem Teller liegen lassen. Ja, nach diesen tollen Erlebnissen ging es dann mit der Fähre nach Coron. So, ich bin jetzt auf dem Weg zur Fähre. Heute fahre ich spontan auf eine andere Insel nach Coron, von El Nido nach Coron. Das habe ich alles erst gestern gebucht. Generell eigentlich immer alles so im 1-2 Tage vorher Rhythmus. Tatsächlich, ich habe auch noch gar keine Unterkunft gebucht. Also ja, einfach mal ins Blaue fahren. So, ich bin jetzt gerade angekommen am Hafen. Jetzt fahre ich zu meinem Hostel. Das habe ich gebucht, auch wieder ein Schnapper für 5 Euro die Nacht. Ja, da kommt man hier am Hafen an, wird man erstmal mit begrüßt, erstmal eine Touristeneintritt zu bezahlen. Aber gut, man kann ja nichts machen, ich kann ja nicht zurückfahren. Okay, ich bin angekommen bei meinem Hostel. Und hier hatte ich auch mal wieder ein sehr gutes Hostel, es hat mir sehr gut gefallen. Hier bin ich dann auch wieder mit dem Roller quasi die ganze Insel abgefahren. Und besonders auf Coron hat mir ja auch die Inselmitte sehr gut gefallen. Abends kann man hier bei Coron dann noch auf so einen Viewing Point hoch und kann sich einen schönen Sonnenuntergang anschauen. Philippinen hat natürlich auch besonderes Essen zu bieten. Hier war ich zum Beispiel mal bei einem Streetfood hier in Coron und habe mal mich an ein paar Delikatessen, an ein paar Spezialitäten probiert. Hier zum Beispiel Hühnerkopf. Muss ich sagen, ist jetzt nicht so mein Fall, ja, aber ich habe gesagt, ich werde alles mal probieren und das habe ich auch probiert. Ja, ein absolutes Highlight in Coron sind auf jeden Fall auch wieder die Bootstouren. Die kann man auch in der ganzen Stadt buchen und ich habe mich für die Ultimate Highlights Tour entschieden. Da fährt man dann halt den ganzen Tag ja verschiedene Lagunen und Seen an.
Zum Mittagessen gab es da auch wieder ein sehr schönes Buffet und unglaublich leckerer Fisch. Ich glaube, die Bilder sprechen für sich. Jeder Tagestrip mit dem Boot ist absolut sehenswert. Und das war es dann auch schon wieder mit den Tagen in Coron. Ja, und dann ging es mit der Fähre auf die nächste Insel. Und hier endet deshalb dieses Video, weil im zweiten Video geht es dann nämlich genau in dem Punkt weiter. Ich hoffe, die Eindrücke haben euch gefallen. Lasst mir gerne ein Abo und einen Daumen auf dem Video. Das würde mich sehr unterstützen. Und ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Schmidi bleibt on Tour.